Hallo zusammen, hier mal ein paar witzige Fakten. In Schreiland leben 63 Millionen Menschen auf einer Fläche, die doppelt so groß ist wie Wyoming. Keiner von euch kennst du, so gut wie ich es tue. Ich darf euch nicht erzählen, was wir so erlebt haben, weil wir einen Pakt geschlossen haben. Ich kann euch nur eins sagen. Dies ist nicht Stoos erste Hochzeit. Vor einigen Jahren gab es in Las Vegas eine Huwe, die... Okay, die Zeit ist um. Setz dich wieder hin, Kumpel. Komm, geh mit mir und den Jungs was trinken. Na los, aber tu mir einen Gefallen. Nimm meinen kleinen Bruder Teddy mit. Das ist eine tolle Idee, ihr kommt mit, klar? Na gut, ein Drinkel. Du hast es geschafft, Mann. Auf jeden Fall. Tschüss, tschüss, tschüss. Ach du Scheiße. Deine Haare sind weg. Nein, oben. Jetzt habe ich Angst. Stoos, stier auf, wir haben ein kleines... Oh, Kack. Wohl hinter dir. Du wirst sicher ausflippen, aber alles wird gut. Ist was mit meinen Zähnen? Das ist ein echtes Tattoo! Arnold, was hast du gemacht? Hast du mich betäubt? Ich habe gar nichts gemacht. Oh mein Gott. Das ist ein Äffchen. Wo steckt ihr denn? Weiß nicht, wir sind in irgendeiner Stadt aufgewacht. Ist Teddy bei euch? Sie suchen ihn schon den ganzen Maul. Ich fasse es einfach nicht, dass es wieder passiert ist. Es ist Lauras kleiner Bruder, er ist verschwunden. Ohne Teddy gehen wir nicht zurück. Wir wissen echt, wie man feiert. Ich wollte bloß einen Junggesellen-Brunch. Ciao? Was suchst du denn hier? Wo ist meine Begleitung? Wir hatten echt eine kranke Nacht hier, Wichser. Seht in den Taschendach, vielleicht finden wir Hinweise. Ching Mai Kloster. Ich kann mich an nichts mehr erinnern. Was ist das? Ein China-Restaurant? Wo zum Teufel steckt ihr? Wir sind in Bangkok, hier ist es cool, im Sünden-Fuhl. Zieh den Affen wieder rein. Der ist tierisch. Festhalten, ihr Schwuchtel. Oh Mann, oh Mann. Was ist hier nur los? Hey Jungs, seht euch das an. Alan, lass den Scheiß. Wenn ein Affe am Schniedel knabbert, findet man das überall auf der Welt lustig. Ciao. Untertitelung des ZDF für funk, 2017